Hallo Damen und Herren, wir sind mal eine Runde Pokémon 2. Weiß. Oh, Pokémon 2. Ja, aber jeder weiß, was ich meine, jeder hat es gelesen. Dieses Spiel werdet mit den Justin aufgenommen. Und mit dem lieben Lukas. Das ist korrekt, wird einmal so gemacht. Erste Folge bin ich, und das heißt, ich steuere wirklich den Charakter und so. Nächste Folge ich und immer ab. Das heißt, jede Folge, die euch immer gucken, das heißt Folge 1 gucken, hören aus den Justin, lenken und steuern. Version 1. Und das heißt, ich habe ein bisschen ausgesucht, wen wir spielen werden. Wir werden auch Profi HD heißen. Ist ja klar, unser Kanal. Hallo. Bienvenue. Warte mal, wir können noch was einstellen. Warte. Gibt's das hier? Nö, gibt's nicht. Oh, das ist nicht klar, das ist italienisch. Ja, okay, dann spielen wir das ganze Spiel mal hier. Das ist ja okay. Ich weiß nicht, was man ist italienisch. Leute, es gibt so viele Apps, das glauben wir das nicht. Es gibt erst für Deutsch, Englisch. Ich hab schon nie geachtet. Aber dann DE hat dran gestanden. Das heißt Deutsch. Eine kleine Übung. Sobald wir die 30 Abonnenten haben, wird man wieder das Spiel Legend of Zelda mit Majora's Mask durchspielen. Und jeder, der sich wundert, Justin und kommt kein Anime mehr raus. Diesen Anime. Ich habe ein paar Probleme darum, keine Animes mehr rauskommen. Und den Anime, ich finde den Anime nicht. Das heißt, tut mir leid, alle, die den Anime weitergucken wollen, ich finde ihn nicht mehr. Wenn ich ihn wieder finde, werde ich unten in die Kommentare einfach das Video reinmachen und dann können wir es wieder weiter gucken. Aber erstmal spielen wir unser korrekt. Wir stücken jetzt einmal weiter, Lukas kann keine jenes. Und jeder, der es kann, muss einfach mal unten in die Kommentare schreiben, dann lassen wir das langsam durchlaufen. Ist Not, macht er sich Pause. Ja. Aber so schnell wie ich drücke. Und es ist wirklich, Leute, ich spiele es mit Handy. Es gibt wirklich. Simulatoren. Und Ist wir, ein Junge oder ein Mädel? ja, wir sind doch weiblich, wa? Wir gucken nochmal in die Hose. Ja, wir sind weiblich. Sind wir männlich oder weiblich? Und Leute, wir nehmen männlich. Weiblich können wir gerne irgendwann. Das ist weiblich. Klappe. Wir können irgendwann nochmal weiblich machen, die weiblichen Zuschauer. Wer es möchte, geben wir uns einen Daumen hoch, dann können wir uns natürlich irgendwann das Spiel mal einen anderen Account weiblich spielen. Und wir spielen heute ein Junge. Ja. Auch ich kann das kann. Ja, dem ist dran. Warte, ich mach erstmal ganz kurz das Gamepad weg. Leute, er gibt jetzt ein. Profi HD. Aber oder nur Profi. Das ist auch schon. Wenn HD nicht reinpasst. Passt nicht rein. Ja. HD passt nicht rein. Nur noch einen Platz mehr hätte ich jetzt noch HD. Gamepad. Okay. Und auch für einen aus. Okay. Ja. Nee. Unser Erzfeind. Den nenne ich. Ist ja klar, unser Erzfeind. Eine Sim? Weißt du, wie er noch ein Sim hat? Ja, der liebe Jerry Ars44 macht auch wieder Milch. Jo, und er ist unser Alle. Werden wir ihn in die Top besiegen und ihm einen Arschtritt geben. Alter, ich hab immer noch nichts. Arschtritte geben mehr. Passt ja nur Arschfick rein. Ja. Also, übrigens, das C passt nicht rein, aber da unten heißt halt einfach A. Leute, wer da will, ich werde es jetzt nicht. Einfach Arsch. Was immer sie den Kanal hat. Wer davon gemeint worden ist, er weiß, wer er gemeint ist, Ars44. Wer es von meine Sims korrekt geguckt hat, weiß dann sofort, okay, er weiß, wer gemeint worden ist. Wer die Sims korrekt guckt. Übrigens, ja,
Ja, ihr dürft euch beschweren, wieso das Zinsprojekt abgebrochen hat. Das ist Klappe. Schönes Wetter. Wetter. Leute, nicht wundern. Wir tun so, wir können kein jenes, aber Pokémon Heimatstadt. Es ist immer noch genau die gleiche aus Schwarz 1 und 2. Ja, das ist das Einzige, was Ich habe das Gefühl, die Entwickler sind zu faul, ein neues Design zu machen. Ja, die sind wirklich faul. Wie Schwarz 1. Vor allem auch das Aussehen der Mutter. Und das ist ein Scheißdreck. Die waren da irgendwie stinkend faul. Das Einzige, Erst ab Weg 2. Also sobald du erst auf Weg Richtung erste Stadt gehst, dann. Ja, das finde ich so bescheuert. Okay, Pokémon 1. Was ist denn da? Ja? Oh, Lukas? Oh, Puffi? Ja? Okay, komm wieder. Ja, wer spricht? Aber ich bin nicht die Mutter. Wir sagen das auch nicht. Ich bin hier nur die Schwiegermutter. Oh, halt dein Maul, bring den Schäsi. Ich bring ihn mit. Wenn du mir danach ein Big Mac gibst, dann ja. Ja? Okay, cool. Leute, Lukas spielt die Stimmen alle nach. Das heißt, er ist wirklich unser Stimmfresser. Darum habe ich ihn auch um den anderen korrektet. Tutti! Aufstehen! Und jetzt Currywurst! Ich hab keine Lust, ich bin doch so weit. Kommst jetzt! Okay, Und mit Currywurst inhaliert! Oh, lecker, da komm ich. Und übrigens, ja, du musst hier vom Professor. Aber ich will nicht. Der hat gesagt, er wird hier ein Pokémon in den... nein. Einfach nein. Übrigens, tritt diesmal nicht so viel rum. Okay. Wir wollen dich nicht schon wieder vom Suizid abhalten, also... Ja, ich nehme weiter rum. Also, ja, los, wir sind zurück, weil ich für die Pokédex vom Spiel. Nö. Jo, ist nicht. Heiß ich jetzt hier? Ja, Okay, alles gut. kann ich jetzt hier gehen? Nee. Leute, den Nerv! Jo, ich nerv nicht. Ja, das ist ja, ich kann doch. Jetzt hat die doofe Kummer gescheckt. Was hast du? Okay, weg hier, Leute, weg. Ein Monat lang kein PS4. Die kommt hier gleich mit dem Clip. Ein Monat lang kein Poké. Oh nein, nicht AS44. Arsch, Alter. Oh, hallo. Na, wie geht's dir? Ja? Was du fragst, ist was für ein Akzent drauf? Ja. Wieso will man noch die Professorin? Immer noch, das sind die alten Häuser. Wer war das? Ja, also ich weiß nicht, was du meinst. Pokémon? Seriös? Ich bin die kleine Fee, Lilly. Lilly, du hörst dich aber sehr witzig an. Nein, ich bin die kleine Fee, Lilly. Versteh ich? Nein. Lilly? Also ich würde sagen, wir suchen sie einfach. Also ich würde sagen, es gibt immer etwas zu essen. Currywurst? Aber ich dachte Cheese. Tschüssi. Also ich fahre heute nach Meckes. Hey! Luxus aussehen. Ja, also, ich muss das auch nicht. Weißt du, was ich mit dem Meister beim Machen nicht habe? Ich verwende nicht. Ich lerne seine Technologie. Ich werde seine Technologie lassen. Ich bin die kleine Fehler, was möchtest du, Profi? Also, ja, sie sagt, ich bin die Technik vom Meister bei. Dann werde ich Millionär. Tschüss. Ja. Kannst du gehen? Danke. Nein, ich folge dir. Nein. AS44 folgt mir. Nein, Leute. Siehst den Berg hoch. Das falsche Laufen. Wo ist die? Das ist, Leute, es machen so viele den gleichen Fehler. Gehen hier rein. Und das wirklich? Also ich hab's nicht gemacht. Wirklich? Da steht eine Statue. An der kann interagieren. Da steht Professchule. Ja, weil da guckt nie einer nach. Die meisten rennen sofort rein und denken, oh ja, das ist das so.
Weil alle denken, die sind immer mehrere Häuser drin. Ist auf jedem Pokémon-Spiel so. Nur mit so eins. Oh, da ist die Löwe. Los, wird wieder. Los. Wird los. Arschloch. Löwe ist drin. Und streue das herum. Okay, da ist die jetzt hier. Die auch immer noch mit und dann hin. Was ist denn los? Ja, also ich mag Papayas. Und habe ein Supermal in Form eines Papayasamen auf meinen... Was? Nein, ich bin kein Kerl, falls du fragst. Also ich bin die Professorin. Gucken? Oh ja. Wirklich nicht? Nee, das aussehen wird. Aber es war mit dem Pokédex einfach drin, ja? Du musst Adolf mit. Warte. Ich bin die Frau komisch. Ich muss nochmal das Text sprechen. Nee, ich musste nochmal mit zu reden. Mann, die Frau sieht komisch aus. Warte. Dieser Floy. Otterro und das wird die Floy. Oder was wollen wir nehmen? Nur beim Feuer. Ich will Floy. Floy habe ich mal. Ah, wen ich nehme den. Aber wir machen Ching-Chang-Song. Leute, Ching-Chang-Song. Wir sagen was ist danach. Ohne Brunnen, okay. Ching-Chang-Song. Ohne. Okay. Ching-Chang-Song. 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 Hör auf! Ja, Leute, wer wissen will, der hat die ganze Zeit Steine geführt. Ich schäme mich nochmal, das ich nicht. Guck ihn hin, Floy. Ich wollte ihn nicht. Du willst ihm einen Namen geben? Oh, ich will einen Namen geben. Ja, Leute, jetzt ist Lukas dran. Lass nicht gucken. Ja. Aber keine Spielernamen hier, nur unsere, du weißt schon. YouTuber. Oder Abonnenten. Leute, ja, euch können, Abonnenten geben uns. Also jetzt keine Sachen von YouTubern nehmen. Doch, YouTuber. Nein, kein YouTuber. Weil Ja. ja. Tiere und so. Doch, steht doch nicht. Leute, muss ich ein Pokémon nennen. Welches wollen euch werden? Schreiben wir uns unten in die Tage, das Pokémon euch werden wollen. In die Mission. Und geben uns das Video Daumen. Und oh, Paluten sein. Leute, wollt ihr ein Pokémon werden und schreiben uns unten in die Tage. Wir fangen das Pokémon. Ich weiß nicht, ob es auch Pokémon die Cartoons gibt. Weiß ich nicht, weiß ich auch nicht. Ich glaube, es gibt aber. Wenn ja, dann würde ich mich sofort fangen. Und das heißt, dann geben wir uns das Video einen Daumen hoch. Und Jetzt haben wir schon 13 Minuten. ja, okay, ist ja klar, ist ja noch Du hast sehr ja noch 30 Minuten, die du als Einsteiger. Ja. Wollt ihr ein Pokémon werden wollen, müssen wir euch unten in die Tage schreiben. Ich möchte gerne dieses Pokémon nennen. Und aus einer Kleinigkeit, eine 15%. Ich kann einfach auf den Namen geben. Nee, wie sie sich nennen. Nee, Lukas. Nein, nicht Namen, hörst du, nicht Namen, hör auf. Ich rede immer. Nein, lass mich mal. Das heißt, wir müssen einen Daumen hoch geben und in die Tage hinschreiben, ich möchte gerne ein Pokémon werden. Und dann sind 50% dürfen wir uns ein Pokémon werden oder nicht. Lukas Ruhr. Und dann schreibe ich euren Kanalnamen an und dann fangen wir euch das Pokémon. Und 50% sind auch, meinten wir das Pokémon auch nehmen. Das heißt, es kann auch sein, dass wir das nehmen und in Kämpfe nutzen. Wer ausgewählt wird, was ich würde sagen, der allererste Kommentar ist. Nein. Ja, okay, der erste. Immer der erste in jedem Video. Das heißt, jeden Tag fangen wir hier ein Pokémon. Hörst du? Jeder hat einen Anfang-Pokémon. Leute, niemand das. Also Leute, ich wissen, es gibt ja 6 Pokémon. Das heißt, ich darf mir auch noch ein Pokémon aussuchen. Fangen jetzt. Die erste Folge zählt noch nicht. Das heißt, da sind 2 Pokémon, die wir haben werden. Nein, hörst du? 2 Pokémon, die dürfen wir uns nicht. Aber 4 missgebende Pokémon gilt. Und die haben nur ein Leben. Ruhe. Alle anderen, und das heißt, unser Oink Oink darf nicht sterben. Das heißt, es ist unsterblich. Und das heißt, 2 Pokémon, die uns hören. Das heißt, eins hört Lukas, eins.
Eins. Du hat Ich eins. meine, ja, 2 werden Ach, ausgewählt. Lukas, jeder darf 1 nehmen. ja, du hast dein Oinkon, das nicht unsterblich ist, und ich darf mir Eine einen. Frage. Noch haben wir nicht gesagt, solange wir jetzt einen Starter haben. Ich will doch nicht mein Lieblings-Pokémon. Ob ich das einmal ändern kann? Nein, das ist nur ein YouTuber. Das ist nur ein Zuschauer, Mann. Also wenn ein Zuschauer dürfen wir ein Pokémon das dürft ihr auch nutzen. Das heißt, wir haben nur ein Leben. Wenn wir uns dumm anstellen, dann... Aber alle anderen Pokémon, die kein Zuschauer haben, Ja. Wir werden jetzt auch nicht spielen, das heißt, wir sind auf der Mat... was soll ich da tun? Ja, klar. Ja, aber ist egal. Kann noch sein, Leute, nicht wundern, kann noch sein. Jetzt merken wir uns ja das. Wir werden das natürlich noch einen anderen Account noch machen. Pokémon Weiß 1 oder 2 suchen wir noch. Okay. Und das ist dann mit Deutsch und ist heute nur die Sprache, okay? Aber jetzt müssen wir nicht so doll Angst haben, okay, ich kann die Sprache nicht. Das ist sagen, wir werden den ersten Part mit der Sprache aufnehmen. Und oft kennen wissen das Spiel Deutsch und uns dann bis zur gleichen Stelle nochmal sehen. Ja, Mit den gleichen EP-Werten, alles. ja. Also keine Sorge, das wird im ersten Part so. Wenn Pokémon dann mal ein EP mehr hat oder weniger, ist nicht so schlimm. Und das heißt wirklich, Ich darf auch rein theoretisch meinen Starter an die Box legen, oder? Also den PC. du darfst so 6 bis 7 Pokémon haben, die nur dir. Aber wenn wir unser Video machen, werden nur unsere Zuschauer nehmen. Das heißt wirklich, da werden 4 Zuschauer ausgesucht und 2 unsere Starter-Pokémon, die immer drin sind. Das heißt, du darfst wirklich 6 Pokémon haben und die aufleveln. Nee, halt. 3 Pokémon mitgenommen. 3. Das heißt, du darfst genau 2 Pokémon noch fangen. Ja, ich darf auch meinen Starter rein theoretisch. Mann, das sag ich dir später dann. Das ist erstmal egal. Und es werden auch jetzt noch mehr Projekte kommen. Erstmal kommt jetzt nur dieses Projekt bis zum Ende. Ja. Aber rein theoretisch, ich kann es ja mehr haben. Ich darf immer nur 3 von meinen Nein, Pokémon bei mir haben. ja, ist mir jetzt erstmal scheißegal. Das machen wir später, okay? Mit den, okay. Leute, also die meisten kennen das und die selber so ein Nintendo S haben oder 3D und haben zum Pokémon-Spiele Ich sag mal spielen. für diejenigen, die nicht wissen, was es ist. Sie erklärt gerade, was Pokémon ist. Also wo ist der Pokémon? Ja, Lukas, aber sehr viele wissen das. Ja, für diejenigen, die es nicht wissen. Und wir sind jetzt einmal... Oh, die Frau. Jetzt halt das Tutorial noch. Jetzt kommt meine Mutter. Leute. Willst du Turbo-Treter? Oh, ich renn jetzt Ja, nach all den Jahren. Ey, ich konnte doch nicht schon meine Boot anrennen. Bin ich immer hingeflogen bin irgendwie? Nee, damals ohne Turbo-Treter ist man immer schwer behindert. Jeden Pokémon. Wo du denkst, jeder fucking Mensch kann rennen, aber du nicht. Brauchst du keine Turbo-Treter. Ja, nur das automatisch kann. Ja, wir Entwickler haben tatsächlich auch dumme gefunden. Es kostet erstens kostenlos Platz. Und zweitens, warum auch die Turbo-Tritte? Jeder Mensch kann doch so rennen. Nee, weißt du, Leute, ich kann nur mit Schuhen rennen. Ohne Schuhe kann man nicht rennen, Leute. Jeder, der ohne Schuhe rennen kann, ist ein das Leben. Also, genau. Ja, Leute, die Erlösung. wir laufen jetzt. Oh, ist heute Redetag. Das haben wir auch noch nie gesehen. Ein Trank. Ich will doch keine Tränke, ich will Wodka. Ich will doch nur Wodka. Meine Mama hat mich doch nur mit Wodka besickt. Nichts anderes. Ich will Wodka, nichts anderes. Oh, wie ist doch lecker. Ich weiß, was in eurer Currywurst drin ist. Eure Mutter macht die Currywurst immer selber, nicht wahr? In der Currywurst ist Erde. Leute, nein. In der Currywurst Leute, Erde? Ich Kuhscheiße? gehe jetzt da nicht hoch. Ich ende jetzt das Video. Geben euch das Video einen Daumen hoch. Nächsten Part werden euch jetzt ein Pokémon werden oder nicht. Ist jeder eures Einstellung. Tschüss.